Anfang Oktober hatte ich euch ein Video gezeigt, wie ich zu Tipper gewechselt bin. Abrechnung stündlich, dynamischer Stromtarif, börsenpreisabhängig. Und die Idee war, zu solchen Zeiten günstig zu laden, wenn der Strom günstig ist, Akku voll machen für zu Hause und Auto laden und zu Zeiten, wo dann der Strom teuer ist, den Strom aus meinem Akku zu beziehen. Das war die Grundidee, um möglichst günstig über die Wintermonate zu kommen. Was daraus geworden ist und warum ich dann doch schon wieder gewechselt habe, das seht ihr sofort nach dem Intro. Bleibt dran! Ja Leute, erstmal herzlich willkommen auf meinem Kanal Ingos Tipps. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Ihr habt gesehen, worum es geht. Es geht um Strombezug im Winter, möglichst günstig davonkommen. Am 8.10. hatte ich zu Tipper gewechselt und ich würde sagen, als allererstes gucken wir uns mal an, was draus geworden ist. Das Tolle in der Tipper-App ist, dass ihr für jede kommende Kalenderwoche schauen könnt, wie sich wohl der Strompreis entwickeln wird. Und da sind mir über die ganze Zeit hinweg sind 3 Faktoren ganz ausschlaggebend. Sonne, Wind und seit neuestem auch Kälte. Dass die überhaupt über Sonne geredet haben, das hat sich dann auch irgendwann im Bereich Ende September, Oktober erledigt. Dann haben sie nur noch über Wind geredet und sie haben auch nur noch über Kälte geredet. Solar gibt es ja nicht mehr, zumindest nichts Nennenswertes mehr. Deswegen brauche ich den ganzen Kram ja auch, weil ich zu Hause ja auch kein Solar mehr habe. Aber Wind, wenn die ganzen Windanlagen weniger bringen als prognostiziert, dann springt der Strompreis richtig hoch und blendet euch mal ein Bild ein. Hier, schaut euch das an. Das kann sogar dann zeitweise richtig, richtig teuer werden. Aber dann gibt es eben auch Tage, da geht es richtig runter, ne? Börsenstrompreismäßig minus 2 Cent. Aber leider haben diese letzteren Tage auch mit dem Oktober wirklich aufgehört und wurden eher die Ausnahme als die Regel. Das Schöne ist, Tipper rechnet monatlich ab. Ihr habt ja also nichts damit zu tun, dass ihr irgendwelche Abschlagszahlungen leisten müsst. Ja, wenn ihr wenig verbraucht, zahlt ihr wenig. Wenn ihr viel verbraucht, zahlt ihr viel. Es wird immer monatsweise abgerechnet. Und meine erste Abrechnung kam dann erwartungsgemäß natürlich in der ersten Novemberwoche. Oktober war mein erster voller Monat. Und dann habe ich 52,09 € bezahlt. Das ist wenig. 18 € davon sind Grundgebühr. Das bedeutet, 34 € habe ich für Strom bezahlt. So, jetzt steht in meiner Abrechnung ganz toll, ich habe 17,9 Cent im Durchschnitt bezahlt für meinen Verbrauch. 17,9. Da denke ich, ja, das ist ja super. Leider kannst du das nicht wirklich nachvollziehen, wann du wie viel zu welchem Preis verbraucht hast. Wir schauen da ja gleich mal rein. Aber 17,9 klingt doch schon mal gut. Bis ich dann nachgerechnet habe und herausgefunden habe, das ist leider der Nettowert. Hey Leute, welches Unternehmen schickt denn einem Privatmann Nettowerte? Das macht man doch heutzutage gar nicht mehr. Ich habe jetzt 159 Kilowattstunden verbraucht. Das ist wirklich sehr, sehr wenig. Und wenn ich jetzt 34 €, was überbleibt, geteilt durch 159 mache, ja, 21,38 Cent. Also 21,4 Cent brutto habe ich im Schnitt im Oktober für meine lächerlichen 159 Kilowattstunden bezahlt. So, wenn wir in die Details gehen, dann seht ihr hier unten diese dicken Linien. Wenn ich eine anklicke hier, dann seht ihr 21. Oktober 1,18. Das heißt also, für diese dicken Linien hier unten gilt die linke Spalte. Das ist nämlich der Wert, den ich an dem Tag verbraucht habe. Ja, 14. Oktober habe ich 66 Cent verbraucht, 22. Oktober 86 Cent. Und hier oben seht ihr die Preiskurve und das ist dann die rechte Seite. Das heißt also, das sind die Werte, zu denen ich an den jeweiligen Tagen den Strom eingekauft habe. Und da könnt ihr sehen, alles schwebte so um die 23 Cent rum. Das scheinen hier wieder Bruttopreise zu sein. Und ich bin ein bisschen nach oben gekippt und ein bisschen nach unten. Und das führte dann eben im Schnitt zu 21 Cent. Je nachdem, wann ich wo wie viel verbraucht habe. Und hier unten könnt ihr es ja sehen, wann meine verbrauchsstarken Tage waren und wann nicht. Und hier unten könnt ihr sehen, dass es zum Ende Oktober hin natürlich schlimmer wurde. Das heißt, Ende Oktober weniger Sonne als Anfang Oktober. Und deswegen habe ich dann eben auch mehr eingekauft. So, für den November habe ich noch keine Rechnung erhalten, habe nachgefragt und die bekomme ich jetzt, habe ja gekündigt, 18.12., 2 Wochen Kündigungsfrist. Ist wirklich sehr, sehr schnell bei Tipper. Zum 17.12. bin ich raus, 18.12. startet mein neuer Anbieter, bekomme ich im Januar eine Endabrechnung, ist beide Monate drin. Aber hier können wir ja schon mal sehen, es sind 522 Kilowattstunden abgerechnet worden, 154 gesamt. Wenn ich da jetzt minus 18 mache, Grundgebühr oder was auch immer, feste Kosten, habe ich 136. 136 geteilt durch 522 Kilowattstunden sind 26 Cent brutto. Und ihr wisst am Anfang von meinem Video vielleicht, Anfang Oktober
habe ich mich messen lassen an 28 Cent. Ich hätte 28 Cent auf dem normalen Markt kriegen können mit einem Jahr Laufzeit. Habe ja mich für Tipper entschieden, bringt also der ganze Kram nur was, wenn ich deutlich oder wenn ich unter den 26 Cent bleibe. Ja, dann sind da sicherlich noch Verluste bei. Akku rein, Akku raus, kann ich jetzt nicht nachvollziehen wirklich, aber kann man jetzt drüber streiten, ob sich das gelohnt hat. Hier unten seht ihr graue Stellen. Grau ist was ganz Schlimmes. Habe ich 2 Wochen lang Internetausfall gehabt. Solch ein Anbieter ist natürlich darauf angewiesen, bei stündlicher Abrechnung auch Echtzeitdaten von dem Zähler zu bekommen. Wenn diese Echtzeitdaten ausbleiben, wirst du abgerechnet nach dem Standard-Lastprofil. Und dieses Standard-Lastprofil orientiert sich natürlich an dem normalen Konsumenten und dann auch an den Dingern, wo der Strompreis natürlich richtig hoch ist. Das heißt, morgens wird ordentlich reingehauen, nachmittags und abends wird ordentlich reingehauen und zu den günstigsten Zeiten wird natürlich so gut wie gar nicht reingehauen. Und so ist natürlich auch in diesen 2 Wochen, obwohl ich streng penibel immer nur zu den günstigsten Zeiten geladen habe, das konnte ich denen auch per Fotos nachweisen. Und letztendlich ist mir das alles nach dem normalen Verbrauchsverhalten der normalen Leute. Und da war auch hier, schaut euch das an, da war ein richtig teurer Zeitraum drin. Und so wurde ich dann abgerechnet. Aber nichtsdestotrotz bin ich bei den 26 Cent gelandet. Also immer noch unter meinen 28. Hier die Details. Und da sehen wir natürlich auch diese Stromspitze, dass es dann richtig teuer geworden ist hier teilweise. Wann war das? Hier 51 Cent am 6. November. Richtig teuer geworden, aber gab ja Zeiten, da ist es noch teurer geworden. Ich blende euch das Bild ja nochmal ein. Also ja, da könnt ihr sehen, es hat also, günstigste war hier 16 Cent, aber ansonsten hat es sich hier tatsächlich so um Mitte 20 herum abgespielt. Und ja, das ist mein Ergebnis, das ist dabei rausgekommen. Ja, heute ist der 12. Hier ist der Dezember. Jetzt bis zum 12. können wir reinschauen, wie es sich bisher entwickelt hat. Ich kann jetzt von den 60 Euro, glaube ich, nicht die 18 Euro einfach abziehen. Das geht, glaube ich, nicht, weil die das, glaube ich, tagesweise umschlagen. Weil ich hatte am ersten Tag ja nicht gleich 18 Euro da stehen. Also es wird anteilig sein, deswegen werde ich es jetzt nicht machen können. Aber so sieht es bisher aus. Wir können ja auch noch mal hier in die Details gucken. Und wir sehen, dass ich hier, ja, gestern, das war die Schuld von meinem Victron-System, sage ich euch gleich was zu. Gestern wurde es richtig teuer hier, bin ich bis zu 38 Cent hoch, aber auch hier im Schnitt um 23 Cent rum, wie ihr seht. Also es wird sich, denke ich mal, auch wieder bis zum 17. ist ja mein letzter Tag, würde es sich auch unter 28 Cent einpendeln. Ja, es gab natürlich wieder vielfältige Art und Weisen von Kommentaren unter diesem Video halt am 6.10. oder 7.10., als ich es gedreht habe. Einige haben geschrieben, boah, Tipper ist viel zu teuer. Kann ich jetzt nicht bestätigen. Kann ich nicht bestätigen. Wie gesagt, ich bin unter den 28 Cent geblieben, so wie es aussieht, die ich gehabt hätte, wenn ich einfach den Standard günstigsten Anbieter genommen hätte, so wie ich das früher gemacht habe. Die anderen haben aber geschrieben, das ist mir einfach alles zu viel Arbeit. Für so ein paar Cent Ersparnis habe ich keinen Bock, da ständig an meinem System rumzuschrauben. Und jetzt nach 2,5 Monaten muss ich diesen Leuten recht geben. Es ist wirklich eine Bürde. Zumal auch die Sachen, gehe ich gleich noch drauf ein, nicht so richtig gut funktioniert haben, wie ich mir das halt vorgestellt habe. Weil machen wir uns nichts vor. Ich brauche zwischen, weiß ich nicht, 11 und 16, 17 Kilowattstunden pro Tag, je nachdem, wie viel Zeit ich in meiner Holzwerkstatt verbringe. Und in der Holzwerkstatt, da können auch 4 kW durchaus gleichzeitig laufen, mit Kreissäge und Absauganlage. Und wenn ich dann 1 Stunde arbeite, dann haben wir mal eben en bloc 4 kW. Also für die Leute, die sich fragen, wie kann man denn so viel Strom verbrauchen? Ja, 1 Stunde Werkstatt 4 kW, 2 Stunden Werkstatt 8 kW. Ja, und so komme ich im Schnitt auf 12 bis 16 kW am Tag. Da ich nur einen einzigen Multiplus habe, kann dieser Multiplus eben auch nur, weil es ein 5000er ist, mit 3,5 kW meinen Akku laden. Jetzt muss ich meine 12 kW, 12 bis 16 kW, muss ich aber pro Tag ja irgendwie da reinbekommen. Das heißt, wir reden hier über 4, 5, vielleicht 6, also 4 bis 6 Stunden muss ich einfach aus dem Netz laden. Und ich muss 4 bis 6 Stunden finden, die dann wirklich günstig sind. Und wenn wir dann hier auf diesem letzten Bild mal gucken, die letzten Tage, wo dann wirklich 28 Cent oder 30 Cent gegebenenfalls vielleicht sogar niedrig waren, da fällt es dann natürlich schon schwer, 4 bis 6 Stunden zu finden, die dann günstig sind, vermeintlich günstig, um dann nicht in einen Zeitraum zu rutschen, der noch teurer ist.
Zwei Dinge sollten mir ja eigentlich die Arbeit erleichtern oder gegebenenfalls vielleicht sogar abnehmen. Das war ja die Hoffnung. Und eins davon, das war ja von Victron das dynamische ESS. Und ich muss gestehen, es hat bei mir überhaupt wirklich nicht gut funktioniert. Es mag auch sein, dass ich zu ungeduldig bin und einfach immer eingegriffen habe, zu früh eingegriffen habe. Vielleicht hätte ich dem System einfach mehr Vorlauf geben sollen und einfach mal wegdrücken sollen, gedanklich, was er da wieder für einen Mist baut, in Anführungsstrichen. Aber ich habe es dann doch nicht durchgehalten. In der Anfangszeit hatte ich so nach wenigen Tagen einen ganz prägnanten Tag, wo ich auch dachte, das kann doch jetzt nicht wahr sein. Da war es gerade nicht wirklich günstig. Und die Preise werden ja immer nach 13 Uhr eingespeist für den nächsten Tag schon. Und es war dann schon der Nachmittag und es war der nächste Tag absehbar. Mein Akku war noch bei, weiß ich nicht, 60%. Er hatte also noch genug Power, um wirklich auch so lange durchzuhalten. Das hätte das System auch wissen müssen. Weil 60% von 28 kW, das liegt ja über meinem Tagesverbrauch. Und theoretisch hätte ich also nichts aus dem Netz ziehen müssen. Und es war absehbar, dass es am nächsten Tag wirklich richtig günstig ist. Also wäre ich das DESS gewesen, hätte ich gesagt, Backen zusammenkneifen, alles aus dem Akku rausholen und am nächsten Tag, das kann ich ja schon sehen, da knallt es ja richtig runter. Da mache ich das ganze Ding in einem Rutsch mehrere Stunden lang voll. Das wäre gegangen. Und was macht der Vogel? Er lädt. Er lädt sogar so voll, dass er bis zum nächsten Tag, wenn diese günstige Geschichte kommt, gar nicht leer wird. Natürlich konnte ich dann nachladen, aber zu was für einem Preis? Zu einem günstigen, was bringt mir das, wenn ich 3, 4, 5 Kilowatt zu einem super günstigen Preis auflade, wenn ich vorher am Tag 15 Kilowatt auflade für einen teuren Preis? Also das habe ich nicht verstanden. Anderes Beispiel, der Akku war schon wirklich richtig in die Knie gegangen. Wir haben ja davon geredet, 30%, also irgendwie relativ unterer Anschlag. Ja, ich habe auch irgendwie eingegeben, bei 15% ist Schluss. Also im Grunde genommen hatte ich nur noch 15% zur Verfügung. Es war super günstig, also genau der andere Fall, wie eben geschildert, super günstig. Und am nächsten Tag, der nächste Tag war auch schon wieder drin, war klar, es ist richtig teuer. Also, ich hätte entschieden, jetzt mache ich aber voll. Und was macht das System? Er lässt den Akku einfach links liegen. Ja, er holt den Strom, den ich fürs Haus verbrauche, holt er aus dem Netz. Und er setzt den Akku auf neutral. Es kam nichts aus dem Akku, es ging nichts in den Akku. Er hat einfach nur den Hausverbrauch, der irgendwie so bei 1,5 kW lag, den hat er mal eben aus dem Netz bezogen. Bei 30% State of Charge. Wo abzusehen ist, in 15% gehen hier die Lichter aus und in 5, 6 Stunden wird es einfach wieder teuer. Da denkt er nicht daran, den Akku zu laden. Ja, das sind dann so Momente, Leute, Entschuldigung, aber das kann ich dann nicht mit ansehen. Dann gehe ich da rein und programmiere das. Blendet euch mal ein Bild ein, wie das dann in etwa aussieht. Ne? Ist aber auch anstrengend, weil dieses Victron-System erinnert irgendwie an so eine rudimentäre DOS-Oberfläche von früher. Es ist also sehr langatmig und sehr langsam, bis das in dem Augenblick dann reagiert. Und ja, und das ist nervig. Und das ist wohl auch das, was die Leute auch meinten am Anfang. Also das ist schon schwer, das jeden Tag wirklich durchzuziehen und dann teilweise 2 oder 3 Zeitfenster zu programmieren, um auch auf diese Summe zu kommen, die ich benötige in meinem Akku, um danach wieder durchzuhalten, um dann auch die saure Gurkenzeit mit den hohen Preisen halt durchzustehen. Dann hatte ich gestern zufällig mit dem Jens von meiner Energiewende telefoniert und habe ihm davon erzählt und der scheint da ganz andere Erfahrungen gemacht zu haben. Also der sagt, das funktioniert bei ihm einfach super. Also nicht bei ihm, er hat ja eine Inselanlage, aber bei all denen, wo er das wohl irgendwie installiert, da soll das wohl super laufen und er hat da wirklich von geschwärmt und er hat mir auch einen Screenshot geschickt von einer Anlage, wo das halt auch super lief. Ja, da dachte ich, ich gebe dem System nochmal eine Chance. Ich war unterwegs zu der Zeit mit dem Telefonat, komme nach Hause, guck auf meine Anlage. Ja, und das DESS hat tatsächlich gearbeitet. Es hat entschieden, ich lade mal eben den Akku. 2 Stunden ist es her gewesen. Für über 60 Cent hat der mir den Akku voll gemacht. Kann ich doch wieder mal nicht glauben. Dann habe ich den durchlaufen lassen, denke, oh, vielleicht besinnt er sich nochmal. Es ist ja jetzt vorbei. Er hat ja selber aufgehört. Kind ist in den Brunnen gefallen. Okay. Ja, und am nächsten Morgen gucke ich dann rein. Und was sehen wir? Ich blende euch das Bild mal ein. Ihr müsst dazu wissen,
Das SOC war zu diesem Zeitpunkt bei 99%. Schaut euch das an. 99% ist der SOC. Das bedeutet, wir reden auch nicht wirklich von viel Strom, der da reingeflossen ist, weil der war ja eigentlich wirklich fast voll. Wir reden hier noch von diesen letzten Spitzen, die dann dazu führen, dass wir 100% kriegen. Aber schaut euch das an. Wir sind hier, er hat die ganze Zeit geladen für irgendwie über 30 Cent. Und jetzt springen wir auf 80 Cent und er hört überhaupt nicht auf. Und das bei fast 100%. Aber ist das System denn ich will es jetzt nicht aussprechen hier auf YouTube, aber ja, habe ich abgeschaltet. Habe ich abgeschaltet. Mit sowas kann ich nicht leben. Und das war jetzt so nur der ganz normale Verbrauch. Wenn ich dann natürlich noch anfange, mein Auto zu laden, das bringt das System ja nun völlig durcheinander. Ja? Wenn er der Meinung ist, hier, ich brauche mal eben hier 40 kW an einem Dienstagabend, dann denkt er das nächste Woche wieder oder am nächsten Tag schon wieder. Also in der letzten Zeit haben wir wirklich immer fremd geladen. Also auch das, was ich euch gerade gezeigt habe, kann nicht durch Autoladen in irgendeiner Form verunsichert worden sein. Also es geht nicht. Autos laden wir aktuell wirklich fremd. Aber das ist auch ein gutes Stichwort, weil in der OpenWB hatte ich euch ja auch gezeigt, da lässt sich das wirklich ganz toll einstellen. Ich blende euch das nochmal ein. Da kann man sich wirklich aussuchen, zu welchen Zeiten lädt das Auto. Und nicht zu welchen Zeiten, sondern zu welchen Preisen. Und wenn ich dann einstelle, es soll hier für unter 20 Cent laden und dieser Bereich wird blau, dann wird es auch nur dann laden. Aber wenn ich das nicht dann parallel auch dem Victron-System sage, dann holt er sicher Strom aus meinem Akku raus. Jetzt habe ich nur einen Multiplus, das heißt also irgendwie 4,5 kW kriegt er maximal raus. Wenn mein Auto aber mit 11 kW lädt, dann bedeutet das ja, wenn ich noch 1 Kilowatt Hausverbrauch habe, bedeutet das 12 kW werden gebraucht. 4,5 kommen aus dem Akku, 8 kommen aus dem Netz. Das heißt, er lädt mein Auto, er versorgt mein Haus und mein Akku lutscht sich dann mal eben 2-3 Stunden lang, je nachdem wie lange das Szenario dauert, mit 4 kW pro Stunde leer. Das ist natürlich auch nicht gewollt. Also musste ich, wenn ich wusste, ich lade nachts von 2 bis 5 das Auto, musste ich auch wiederum programmieren, lade mir in dieser Zeit meinen Hausakku auf. Ich meine, ist ja günstiger Strom, sonst würde ich nicht das Auto laden. Also von der Zeit ist das schon okay. Aber ich muss es dem Victron-System sagen. Und es bringt nichts, wenn ich es dem Victron-System programmiere und das DESS ist an. Also muss ich das DESS auch ausschalten, was auch wieder hirnrissig ist. Aber ansonsten würde ich mein Auto laden, würde 8 kW aus dem Netz beziehen und die restlichen 4 kW würde mir sukzessive mein Solarakku für zu Hause leer lutschen. Das kann es auch nicht sein. Also da besteht sicherlich noch Verbesserungspotenzial. Ich will auch überhaupt nicht ausschließen, dass ich irgendwelche Fehler gemacht habe. Aber auf jeden Fall kann ich nicht mehr ausschließen, dass es irgendwie Arbeit macht, dass man irgendwas kontrollieren muss. Und das ist wirklich heftig und kann die verstehen, die gesagt haben, die wollen das nicht machen. Aber ein Kommentar war dabei, der hat jetzt alles verändert. Ein Zuschauer hat mir geschrieben, er hat einen neuen Stromanbieter und das ist Octopus Energy. Und da gucken wir jetzt mal, was die so drauf haben. Ja, Octopus Energy, ich blende euch hier mal die Webseite ein. Ich muss gestehen, das Unternehmen kannte ich schon. Da hatte ich nämlich sogar schon mal bei mir jemanden hier zu Hause. Es ging um ein Beratungsgespräch in Sachen Wärmepumpe. Meine Heizungsanlage ist ja jetzt mittlerweile 29 Jahre alt. Also auch da bin ich natürlich auf der Suche und erkundige mich. Und Octopus kannte ich, wie gesagt, über Werbung. In Sachen Wärmepumpeninstallation hatte ich mir ein Angebot eingeholt. Ist bei mir immer noch ein offener Vorgang, drängt auch nicht so, weil meine Heizungsanlage läuft ja noch, aber irgendwann werde ich sicherlich auch noch mal über eine Wärmepumpe berichten auf diesem Kanal oder generell über eine Änderung. Ich weiß ja noch nicht, was bei mir da ansteht. Aber auf jeden Fall macht Octopus Energy auch Strom und das wusste ich gar nicht. Wenn man hier jetzt eine Postleitzahl eingibt, ganz normal auf der Webseite und man möchte halt Strom, dann kommt man hier zu 3 normalen Tarifen. Einmal 24 Monate, einmal 12 Monate und einmal flexibel monatlich. So, das ist das, was man auf den ersten Blick sieht. Das ist aber gar nicht das Besondere, wo mich der Zuschauer darauf aufmerksam gemacht hat. Wir gehen nochmal zurück auf die Homepage. Wenn wir das nämlich jetzt einfach überspringen und wir gehen mal hier nach unten, dann haben wir hier smarte Tarife für Smart Meter. Und da fangen wir mal, ja, Octopus Heat, hier ist ein Wärmepumpentarif, das kann ich jetzt aktuell ja noch überspringen. Aber interessant wird es hier schon mal bei dem Tarif hier, Octopus Go. Damit fangen wir mal an, der ist einfach. Octopus Go zeichnet sich dadurch aus, dass er 2 Tarifzonen hat. Nämlich einmal hier, könnt ihr das sehen, die normale Tarifzone und dann die Tarifzone Go 0 bis 5 Uhr.
Das heißt, 0 bis 5 Uhr ist es immer besonders preiswert und in den anderen Zeiten eben nicht so preiswert wie im Go. So, wir gehen mal auf Angebot einholen. Was heißt das jetzt in der Praxis? Wieder Postleitzahl. So, ich lasse jetzt den Verbrauch einfach mal stehen hier auf Mittel. Es geht jetzt nicht darum, wie viel Kilowatt steht dahinter. Ich lasse das einfach stehen. Und wir wollen ja zum Tarif. Das ist jetzt der Abschlag, den er bei den 5500 Kilowattstunden, die wir hier eben stehen lassen haben, ermittelt hat. Aber was sehen wir jetzt hier? Wir sehen erstmal den Grundpreis von 17,30 € pro Monat. Ihr wisst, Tipper hatte ich 18, hier sind es 70 Cent weniger. Okay, ja. Der normale Arbeitspreis liegt bei 27,81, also gerundet auch 28. Das ist das, was ich auch so hätte abschließen können. Wisst ihr, hatte ich schon mehrfach gesagt jetzt. Aber hier, guckt euch das an. In der Go-Zeit 17,8 Cent pro Kilowattstunde und das ist natürlich schon brutto hier. Das heißt, ohne irgendeine Arbeit, ohne irgendein Hickhack und irgendwas mit Programmieren, natürlich einmalig dem Victron programmieren, dem Victron sagen, kannst jede Nacht zwischen 0 Uhr und 5 Uhr mal eben voll machen. Kann ich ja auch eine Angabe machen, wie voll. Ich kann ja einen Wert, einen Höchstwert festlegen, wie der SOC sein soll. Ob ich ihn auf 100% bringen will oder auf 90 oder 95, kann ich bei Victron ja einstellen. Aber das ist doch schon mal einfach. Jede Nacht zwischen 0 Uhr und 5 Uhr habe ich nur 17,8 Cent. Das ist unter dem Wert, den ich mitarbeiten bei Tipper für Oktober, ja, und ganz weit weg von den 26 Cent, die ich im November mitarbeiten und prökeln bei Tipper herausgeholt habe. Also schon mal ein sensationelles Angebot. Und natürlich kann man auch jede vernünftige Wallbox programmieren und der Wallbox sagen, lade mein Auto nachts von 0 Uhr bis 5 Uhr. Also schon mal an dieser Stelle ein Hammer-Tarif. Aber es geht noch ein Tarif besser. Schaut mal hier ganz links haben wir noch den Tarif Intelligent Octopus Go. Und das ist ein besonderer Tarif. Da müssen wir nämlich auch ein paar Kriterien erfüllen, um den kriegen zu können. Ich gehe jetzt einfach mal auf Tarif und wir müssen den Check machen. Entweder muss nämlich unsere Wallbox mit denen kompatibel sein oder unser Auto. Ich habe das schon abgecheckt hier. Die OpenWB Wallbox ist dort nicht drin. Bei Wallboxen sind wohl nur 2 Stück drin, Pulsar Plus und Pulsar Max. Also mit der Wallbox werde ich nichts, aber Auto. Da habe ich ja den Tesla Model S, der funktioniert. Und hier der BMW, kann ich mal eben nehmen, der steht weiter oben. Der i3S, den haben wir ja auch, der funktioniert auch. Und wenn ich jetzt sage, mach den Check, dann steht da, klappt. Also Tesla funktioniert, BMW funktioniert, die anderen habe ich nicht ausprobiert. Müsst ihr einfach mal selber ausprobieren, wenn ihr ein anderes Auto habt. Angebot einholen. So, Postleitzahl wieder rein. Ich lasse dieselben 5500 Kilowattstunden stehen, die ändere ich nicht und mache weiter zum Tarif. So, und schaut euch das an. Auch dieser Tarif hat 17,3 Cent Grundpreis im Monat, die gleichen 70 Cent Differenz zu meinem Tipper. Aber der normale Grundpreis ist bei 26,81, also nochmal wieder ein Ideechen niedriger, aber das hier, das ist der Hammer. 13,78 Cent pro Kilowattstunde, also 14 Cent, unter 14 Cent, ohne irgendetwas zu tun, auf jeden Fall in der Zeit von 0 Uhr bis 5 Uhr, entweder Hausakku laden oder Auto laden. Ja, kurze Exkursion. Warum ist das jetzt der intelligente Tarif und warum musste ich die Wallbox oder das Auto angeben? Ich habe mit denen ausgiebig telefoniert, um es zu verstehen und herausgekommen ist folgender interessanter Punkt. Die Börsenstrompreise werden erstmal viertelstündlich abgerechnet. Also nicht stündlich wie bei Tipper, sondern pro Stunde habe ich noch wieder 4 Preisbereiche. Viertelstündlich wird das abgerechnet. So, da kaufen die natürlich auch ein an der Strombörse, versuchen möglichst günstig zu kaufen, aber die arbeiten auch mit den Netzbetreibern zusammen. Es gibt nämlich wohl so Zeitfenster am Tag, da ist es für die deutschen Netze teilweise, gerade jetzt in dieser Dunkelzeit, besonders kritisch. Und in diesen Zeiten sollten, wenn möglich, keine großen Verbraucher eingeschaltet werden. Beispiel, alle kommen um 17 Uhr nach Hause und alle stecken auf einmal ihr Auto ran und alle laden mit 11 bis 22 kW zu einer Zeit, wo sowieso alle nach Hause kommen. Das ist bestimmt so ein enges Zeitfenster. Und hier arbeiten die mit den Netzbetreibern zusammen und versuchen hier mit dieser intelligenten Ladestrategie auch spezielle Zeiten zu meiden. Also nicht nur günstige Zeiten zu finden, sondern auch riskante Zeiten zu vermeiden. Und dadurch kriegen die wohl auch wieder Bonis direkt von den Netzbetreibern, was auch in die günstigen Preise mit einfließt. So habe ich mir das erklären lassen, so habe ich das laienhaft verstanden. Das bedeutet, als Beispiel, ihr kommt nach Hause um 15 Uhr, bob, so. Und die arbeiten auch immer nur die nächsten 24 Stunden durch. Das heißt also, die arbeiten nicht
mehrere Tage durch, sondern immer nur den aktuellen und den nächsten Tag. Und jetzt kommt ihr um 15 Uhr nach Hause und ihr sagt, ich muss morgen um 9 Uhr wieder losfahren und dann soll mein Auto voll sein. Dann wissen die natürlich, zwischen 0 Uhr und 5 Uhr ist ohnehin die günstigste Phase. Es kann aber auch sein, dass die entscheiden, es werden schon mal 2 Stunden vielleicht um 9 Uhr abends geladen und vielleicht auch noch mal 2 Stunden um 7 Uhr bis 9 Uhr. Und wenn die das entscheiden, dass das aus irgendwelchen Gründen besser ist, dann kriegt ihr trotzdem den günstigen Go-Preis, in diesem Fall nämlich für 13,78 Cent, obwohl es außerhalb der Zeiten von 0 bis 5 Uhr war. Damit könnt ihr nicht nur besonders günstig laden, sondern es können auch die Netze über diese intelligente Vernetzung entlastet werden. Finde ich eine ganz tolle Sache, gerade wo wir doch in erneuerbaren Energien unterwegs sind und sowieso versuchen, durch unsere Hausakkus und dergleichen schon Netze zu entlassen, ist das ein weiterer Schritt dazu. Ja, und natürlich, ihr seht es hier unten schon, Treuebonus. Der andere Tarif eben habe ich nicht angesprochen. Der normale Go hat für 150 € Treuebonus und der hier hat 250 € Treuebonus. Das ist jetzt gerade die Winteraktion. Normalerweise gibt es auch Kunden werben Kunden. Da kriegt der geworbene Kunde dann 100 €. Das solltet ihr jetzt im Augenblick nicht in Anspruch nehmen. Das heißt, wenn ihr ganz normal den Link, der unter meinem Video ist, anklickt, dann kommt ihr in diese Winteraktion rein. Das heißt, ihr greift euch entweder 150 € ab, wenn eure Wallbox oder euer Auto nicht kompatibel ist und ihr wollt einfach nur der Einfachheit halber den Go haben. Dann 150, oder ihr nehmt hier diesen Tarif Intelligent Go, dann bekommt ihr 250 €. Und sollte diese Aktion irgendwann mal vorbei sein, dann bekommt ihr über den Link in meinem Video automatisch die 100 € Treuebonus für Neukunden. Ja, ein ganz wichtiger Punkt natürlich. So, wir wählen den Tarif mal aus, weil der ganze Tarif funktioniert natürlich nur, und das muss euch auch klar sein, mit einem Smart Meter. Ihr wisst, wenn ihr meinen Kanal kennt, ich hatte mal einen Smart Meter, im Augenblick habe ich keinen Smart Meter und Tibber nutzt dafür ja den Puls. Das ist ja dieses Gerät, was man vor dieses Messauge am Zähler anbringt, und damit werden die Daten ausgelesen, und das ist eine tolle Version, die Tibber nutzt. Aber Octopus Energy braucht unbedingt ein Smart Meter. Ja, und bis zur Konfiguration dieses Smart Meters haben wir jetzt Folgendes. Ich habe es euch eingeblendet. Wie gesagt, hier oben steht, dauert 4 bis 6 Monate. Und bis dahin habe ich einen ganz pauschalen Tarif. Pauschal bedeutet erstmal ein Grundpreis von 16,32 €. Das ist ja jetzt nochmal 1 € weniger, kurioserweise. Ich zahle jetzt also 1,70 € weniger Grundpreis für diese Zeit als bei Tibber. Und der Arbeitspreis liegt bei 22,24 Cent pro Kilowattstunde. Den ganzen verdammten Tag. Das ist 1 Cent teurer, als ich mit Arbeiten im Oktober bei Tibber erwirtschaftet habe, und 4 Cent günstiger, als ich mit Arbeiten bei Tibber im November erwirtschaftet habe. 22,24 Cent. Egal wann, ich kann einfach machen, was ich will. Das ist 6 Cent günstiger als das pauschale Angebot für 28, was ich hätte abschließen können. Ich bin begeistert. Also können wir auch 7 Monate brauchen, meinetwegen, bis das Ding installiert wird. Also 22,24 Cent, ich wiederhole es nochmal, egal wann. Und wenn der Smart Meter installiert wird, ja, was soll ich sagen, zu den Zeiten außerhalb von Go mit meinem Akku, der ja groß genug ist, werde ich die 26,81 sicherlich überhaupt nicht beanspruchen. Das heißt, ich habe einfach immer in dem Zeitfenster von 0 bis 5 Uhr 13,78 Cent. Ich kann mein Auto und mein Hausakku und damit auch mein Haus versorgen, mit Smart Meter wohlgemerkt, für unter 14 Cent. Ist das nicht Wahnsinn? Also Leute, schaut euch das an. Der Link ist unter dem Video. Ihr kriegt einen Neukundenbonus von 150 in dem einen, von 250 € in diesem Tarif. Wenn die Winterbonusaktion ausgelaufen ist, wann das ist, konnte man mir nicht sagen, kriegt ihr 100 € Treuebonus, wenn ihr über den Link geht. Eine total tolle Sache, total einfach, total günstig, finde ich. 24 Monate Laufzeit, da bin ich jetzt erstmal total safe, weil ich weiß, dass ich bis zum Smart Meter 22,24 Cent Kosten habe pro Kilowattstunde, und wenn es dann funktioniert, habe ich nur noch 13,78 Cent, weil ich alles in der Zeit von 0 bis 5 Uhr mache oder mein Auto halt intelligent laden lasse außerhalb dieser Zeit, aber auch dann gelten ja die 13,78 Cent. Schreibt mir in den Kommentaren, was ihr von diesem Tarif haltet. Ich kannte ihn nicht und ich muss ein riesen Danke sagen an den Zuschauer, der mir diesen Tipp gegeben hat. Im Frühjahr sehen wir uns dann wieder und dann schauen wir mal an, wie es gefluppt hat und ob ich dann schon meinen Smart Meter habe oder ob ich einfach die 22,24 Cent noch habe. Ja, wenn es euch gefallen hat, gerne einen Daumen hoch, wisst ihr. Wenn ihr den Kanal noch nicht abonniert habt, tut das bitte. Das bringt mich hier auf YouTube weiter. Ja, und dann, ihr kennt es schon, bis zum nächsten Video. Euer Ingo.